Etwas Unangenehmes passiert gerade in der Videospiellandschaft. Etwas, das unbedingt aufgeklärt werden muss. Vielleicht hast du Videos gesehen wie dieses hier. Monster Energy verklagt Pokémon. Richtig gehört, der Energy Drink Hersteller verklagt Pokémon. Oder dieses. Monster Energy Drink is suing Pokémon and the reason is really stupid. Oder bist über Artikel gestolpert wie den da. Oder den. Oder den. Und wenn du dir gedacht hast, das kann alles gar nicht wahr sein, dann hast du recht. Es ist nicht wahr. Im Podcast Games Happen habe ich bereits mit Dominik vom Miauzgenau Podcast näher über die Sache gesprochen, die hier in dem Video jetzt behandelt werden. Also wenn du die Podcast-Folge noch nicht gehört hast, in der Videobeschreibung ist ein Link dazu. Viele Leute hier auf YouTube und in den sozialen Medien berichten darüber, dass Monster Energy in Japan volle Kanne gegen Nintendo und die Pokémon Company und Capcom, Konami und Monster Hunter vorgeht. Selbst viele Videogaming-Journalisten stürzen sich auf diese Aussage, Monster Energy ist in Japan dahingehend unterwegs, Nintendo zu verklagen, weil sie ja das Franchise Pokémon haben. Und Pokémon ist ja in Japan Pocket Monsters, hat also Monster im Namen. Ebenso wie Monster Hunter, überraschenderweise, hat Monster Hunter Monster im Namen. Worin sie sich alle einig sind, ist, Monster Energy hat die Eigenschaft, enorm und überaggressiv gegen Marken mit Monster im Namen vorzugehen. Auch Monster Hunter und Pokémon. Ja, das stimmt. Aber tun sie es auch jetzt gerade? Nein. Diese Information ist einfach falsch. Im Moment geht Monster Energy gegen eine Indie-Games-Firma vor. Und zwar Glowstick Entertainment. Die haben das Spiel Dark Deception rausgebracht und dessen Ableger Dark Deception Monsters and Mortals. Und ja, das hat Monsters im Namen. Da muss natürlich Monster Energy auf den Plan treten. Also geht Monster Energy auch gerade gar nicht gegen Nintendo vor, sondern gegen Glowstick. Und die haben nun echt nichts mit Nintendo zu tun. Warum stimmt die Ansage also nicht? Erstens, mal wie gesagt, Monster Energy klagt nicht gegen Nintendo oder Capcom oder Konami oder Pokémon Company. Und zweitens, Monster Hunter klagt auch nicht gegen Nintendo oder Capcom oder Pokémon Company. Und drittens, die ganze Monster Energy gegen Monster Hunter und Pocket Monsters Geschichte ist schon einige Jahre her. Mindestens 3, eher 5. Dröseln wir das mal ein bisschen genauer auf. Eine Klage ist ein Rechtsstreit vor Gericht. Jemand fühlt sich in seinem Recht verletzt oder bedroht und zieht eine andere Partei vor Gericht, um das richterlich zu klären. Aber Beschwerden über eine Marke, wie zum Beispiel Pocket Monsters oder Monster Hunter, werden vom Marken- und Patentamt geregelt. So ist es hierzulande und zu meinem Kenntnisstand ist das auch so in Japan. Ja, Markenbeschwerden können auch tatsächlich eskalieren bis hin zu einem gerichtlichen Verfahren, das dann vom Patentgericht geregelt wird. Aber wenn eine Marke eingereicht wird und jemand dagegen Widerspruch einlegt, ist das erstmal Sache des Patentamts. Und da sind wir auch in der Sache. Es geht nicht um eine richterliche Sache. Es geht um kein Gerichtsverfahren. Es geht also um keine Klage, sondern um einen Markenrechtsstreit, eine Markenbeschwerde. Pipapo, dann ist es halt keine Klage, sondern eine Beschwerde oder ein Einspruch. Es ist trotzdem ein offizielles Vorgehen von Monster Energy gegen diese Marken. Ja, das ist richtig. Aber auch dann ist das nicht jetzt der Fall. Einspruch gegen Monster Hunter zum Beispiel hat Monster Energy eingelegt 2017, 2018. Und die endgültige Entscheidung fiel 2020. Der Zeitpunkt, zu dem endgültig feststand, dass die Beschwerde gegen die Marke Monster Hunter also abgelehnt wird, ist schon 3 Jahre her. Im Fall Pokémon, da ging es nämlich um X und Y und vor allem Sonne und Mond, ist sogar schon 5 Jahre her. Da greife ich mal noch einen kleinen anderen Mini-Punkt nebenher auf. Manche Outlets haben auch berichtet, Monster Energy habe geklagt gegen Monster Hunter und Pokémon und so schnell wie diese Klagen aufkamen, wurden sie auch abgeschmettert. Naja, an dem Verlauf, den ich gerade geschildert habe, sieht man, so schnell ging das wohl auch nicht. Also auch in diesem Punkt liegen die Outlets, die darüber berichten, leider ein bisschen daneben. Was ist also passiert? Wie kann dieser
Fehlinformationsstand überhaupt aufkommen. An der Stelle möchte ich jetzt erstmal betonen, ich mache halt niemanden großen Vorwurf, kann passieren, sollte halt nicht. Es herrscht halt ein ziemliches Wirrwarr. Die ganzen News-Outlets referenzieren sich ja gegenseitig und darauf wiederum nehmen Content Creator Bezug und berufen sich auch wiederum auf andere Content Creator. Es ist ein Informationswirrwarr, das also erstmal ordentlich gefact-checkt werden muss. Und eigentlich müsste das auch schon gleich im ersten Punkt passiert sein. Immerhin sind die erfolgten Prozesse ja auch öffentlich einsehbar. Das ist also ein easy Fact-Check, muss man halt nur machen. Aber der Ball ist so schnell ins Rollen gekommen, dass ich ehrlich gesagt vergeben kann, dass das nicht immer passiert ist. Also was ist passiert? Vincent Livings, ja, er ist Entwickler bei Glowstick Entertainment. Er ist der Kopf hinter dem Spiel Dark Deception Monsters and Mortals. Er hat auf Twitter darüber berichtet, dass Monster Energy an ihn herangetreten ist und ihn zwingen möchte, Monsters and Mortals nicht mehr Mortals und Monsters zu nennen. Und es droht ein rechtliches Verfahren gegen ihn. So schildert er es. Es gibt absurde Auflagen, die Monster Energy ihm auferlegen möchte. Unter anderem darf er niemals das Wort Monster jemals wieder in seinen Spielen benutzen. In irgendeiner Form und auch wie das Logo auszusehen hat, will Monster Energy ihm vorschreiben. Dieser Twitter-Thread ging also einigermaßen viral und auch das japanische Spielemagazin Automaton ist darauf aufmerksam geworden. Automaton greift diesen Fall von Vincent Livings auf und schreibt einen Artikel darüber, wie Monster Energy schon mehrfach so vorgegangen ist. Sie führen zum Beispiel auf, dass über 100 solcher Markenbeschwerden von Monster Energy eingereicht worden sind, allein in Japan. Und diese über 100 Markenbeschwerden sind auch nicht alle jetzt. Das war alles in der Vergangenheit. Bisher hat Monster Energy über 100 Markenbeschwerden in Japan eingereicht zum Thema Monster. Die letzte davon, wie sie vom japanischen Patentamt gemeldet ist oder aufgeführt ist, war im November 2022. Und zwar nicht gegen ein Videospiel, sondern gegen etwas, das Monster heißt. Und ja, unter diesen über 100 Markenbeschwerden waren auch Monster Hunter und Pocket Monsters, also Pokémon. Das berichtet Automaton. Nachdem sie diesen Artikel geschrieben haben, haben sie auch einen Tweet dazu verfasst. Und dieser Tweet wiederum ging viral, wurde so oft geteilt und referenziert und kommentiert und whatever und machte auch seinen Weg überall anders hin, zu Reddit, zu sonstigen Social-Media-Plattformen, zu sonstigen Foren etc. Und geriet ins Auge der Öffentlichkeit. In diesem Automaton-Artikel wurde die Sache mit Glowstick Entertainment auch nur nebenher erwähnt. Nach dem Motto, ach übrigens, jetzt gerade ist Monster Energy auch drüben über dem See in Amerika dabei, ein Indie-Studio auf diese Weise zu belästigen. Diverse Newsseiten in Amerika und Deutschland, sonst weit international, wurden auf den Artikel von Automaton auch aufmerksam und haben das wiederum referenziert. Aber dabei lag der Fokus dann auf das, was Automaton berichtet hat, nämlich Pokémon, wow, Monster Hunter, wow, Monster Energy. Ach so, und übrigens nebenbei, ja, das kleine Indie-Studio Glowstick Entertainment ist auch gerade ein Opfer davon. Fast alle von ihnen erwähnen Vincent Livings und sein Indie-Studio Glowstick Entertainment nur in einem Satz am Rande. Sie konzentrieren sich viel eher auf die Schlagworte Pokémon, Nintendo, Monster Hunter, Capcom. Und irgendwie vergessen sie die Information auch gegenzuchecken. Es ist zum Beispiel nirgendwo irgendein Datum auffindbar. Was das Datum angeht, sind Comicbook.com, auf denen sich wiederum viele andere beziehen, mit die einzigen, die irgendein Datum gegeben haben. Sie haben gesagt, im November 2022 ist halt die letzte Beschwerde seitens Monster Energy gelistet. Ja, und das stimmt auch. Aber davon abgesehen ist zeitmäßig nirgendwo etwas in den Artikeln erwähnt. Auch wenn es eindeutig einsehbar ist in der Datenbank des japanischen Patentamts. Und irgendwie passiert das richtig oft, wenn es um japanische Medien geht, dass
Artikel, die sich auf sie beziehen, wiederum vergessen, die Informationen gegenzuchecken. Und dann kommen diejenigen Content Creator daher, die diese Artikel sehen und erstens Artikel nur überfliegen, zweitens keine Lust haben, Informationen irgendwo gegenzuchecken und drittens dann Clickbait betreiben. Dumm klickt gut und sie sehen die Schlagworte Pokémon, Monster Energy, wow. Monster Energy Drink is suing Pokemon. Und dann spinnen sie daraus so Stories wie, hey Mann, Monster Energy verklagt jetzt auch noch Pokémon, wow, also riesen Monster Energy versus Nintendo Krieg, hey, lasst alle boykottieren, Nein, Monster Energy verklagt Nintendo nicht. Und nein, Monster Energy unternimmt auch nichts gegen Pokémon und Monster Hunter. Nicht so viel wir wissen jedenfalls. Monster Energy bedrängt ein Indie-Game-Studio, Glowstick Entertainment. Dafür, dass sie ein Spiel betreiben, das zufällig Monsters im Namen hat. Macht's das besser? Nee, definitiv nicht. Es ist trotzdem ein Bully-Move. Aber wenn man ein Unternehmen verurteilt für das, was sie tut, dann stützt man das doch bitte auch auf Fakten und nicht auf Fehlinformationen. Wenn du also irgendwo die Information her hast, Monster Energy verklage Nintendo oder so, dann bitte geh doch zu denjenigen zurück und gib ihnen einen Link zu diesem Video hier. Denn es bringt ja nichts, einfach irgendwelche Anschuldigungen rumzuwerfen, die nicht gegenzuchecken und dann halbgare Informationen durch die Gegend zu werfen, weil letztendlich Monster Energy stünde dann ja im Recht, wenn sie sagen, hey, die Leute unterstellen uns hier dies und das und betreiben Rufmord und wir machen gerade gar nichts. Verstehst du, was ich meine? Sei mal nicht so, verbreit mal keine Lügen. Ich kann nur hoffen, dass ich ein bisschen Aufklärung geschaffen habe und wenn du findest, dass dem so ist und du bist bereit, einen weiteren Blick auf eine weitere Seite zu werfen, dann folge doch bitte den Link in der Videobeschreibung zu Patreon und lass einfach dort einmal ein Follow da. Wenn du findest, mein Content ist sogar Geld wert, dann hol dir Nice-Würfel, Schneeball oder ein Eisberg, je nach Wunsch. Apropos, Top-Patreons dieses Videos sind Yukimo und Melo1. Vielen Dank für eure andauernde Unterstützung. Wie soll ich sagen? Bis dahin.